Die Natur zu schützen bedeutet heute vielfach aktiv eingreifen, um Flächen zu renaturieren und Arten wieder anzusiedeln. Die Sparkasse Koblenz will unsere Heimat positiv gestalten und dazu gehört auch eine Verantwortung für die Umwelt. Deshalb hat sie im vergangenen Jahr ein Projekt mit aus der Taufe gehoben, in dem der Weißstorch wieder anzusiedeln ist. Es ist einfach ein Hand in Hand und es geht miteinander und man weiß, auch das Geld, das wir hier ausgeben, ist in vertrauenswürdige Hände gelegt und es wird gut umgesetzt. Und für die gute Umsetzung ist 2003 die kreiseigene Stiftung für Natur und Umwelt gegründet worden. Ziel war es, ein schlagkräftiges Instrument zu bekommen, um die im Landkreis Main-Koblenz vorkommende Fauna und Flora zu schützen, zu erhalten und auch weiterzuentwickeln. Darüber hinaus wollte man Kommunen, Unternehmen, die durch Baumaßnahmen, Infrastrukturmaßnahmen in die Natur eingreifen, schnelle und unbürokratische Kompensationsmöglichkeiten anbieten. Auf einer Fläche von ca. 140 Hektar ist die Stiftung aktiv. 3 Storchenplattformen wurden errichtet und jetzt im Frühjahr 2022 gibt es eine leise Hoffnung. Die haben schon geklappert, die waren auch schon auf dem Nest drauf. Das Nest war allerdings ein bisschen durch die Winterstürme in Mitleidenschaft gezogen. Und wir haben jetzt heute die Gelegenheit genutzt, noch mal ein bisschen was aufzubessern. Haben Holzäste reingebracht, haben ein bisschen Baumwolle oder Holzwolle eingebracht. Vielleicht brüten sie, wir sind schon spät im Jahr. Für die Störche, die müssten eigentlich jetzt schon so richtig auf dem Nest sitzen. Geklappert haben sie heute Morgen. Sie werden wahrscheinlich gleich auch klappern. Sie werden das Nest auch noch mal anfliegen und dann mal schauen. Und wenn nicht dieses Jahr, vielleicht das nächste Jahr. Natürlich hat sich der Kameramann ins Zeug gelegt, aber die Vögel zeigten sich scheu. Diesmal noch. Warum ist gerade der Weißstorch so ein starkes Zeichen? Also jedes Kind weiß, dass der Storch was Positives, was Schönes ist. Also er taucht in Märchen auf, in Geschichten auf. Die Storchenbilder, wenn ein Kind geboren wird. Also es ist positiv besetzt. Aber das Wichtige ist für den Naturschutz, weil das so ein Sympathieträger ist, bedeutet das, da wo der Storch ist eine intakte Natur und Umwelt und wir haben eine entsprechende Akzeptanz und wir können halt auch solche Dinge machen wie Feuchtgebiete anlegen und Flächen wieder vernässen, was dem Storch gut tut, aber auch vielen anderen Tierarten. Und so wird deutlich, wie umfangreich dieses Projekt ist. Auch Wiesen müssen wieder eine Artenvielfalt aufweisen, damit der Storch auch Nahrung findet. Wir bleiben für Sie dran und hören ihn hoffentlich bald klappern, den wiedergewonnenen Weißstorch als Zeichen einer intakten Heimat.